Was hat Johnny Cash mit George Washington, Dwight D. Eisenhower, Robert Livingston oder einer schwarzen Bürgerrechtlerin gemeinsam? Nun, alle stehen als Statue im US-Kapitol in Washington, genauer in der National Statuary Hall. Diese große Ehrung bekommen nur sehr wenige Amerikanerinnen und Amerikaner durch ganz besondere Verdienste für ihr Land, vor allem aber für die Kultur ihres Landes. Cash ist nicht nur der erste Country-Sänger, sondern der erste Musiker überhaupt, der auf diese Weise für sein kulturelles Lebenswerk geehrt wird. Die aktuelle Politik macht es zurzeit unglaublich schwer, auf das kulturelle Amerika zu blicken. Trotzdem möchte ich mit dieser Folge mal aufzeigen, wie Johnny Cash auf sein Land Amerika geblickt hat. Das zeigt sich vor allem in seinen zahlreichen Songs und vielen Konzeptalben. Ich freue mich, wenn du interessiert bist und dran bleibst. Am Schluss präsentiere ich den Song This Land Is Your Land, der ursprünglich von Woody Guthrie stammt und wie ich finde perfekt zur Story passt. Damit herzlich willkommen zu Memories of Johnny. Gleich nach dem kurzen Intro geht's los. Hello, I'm Johnny Cash. Amerika. Ich muss zugeben, dass dieses Wort, dieser Name aktuell einen unangenehmen Beigeschmack hat. Vielleicht siehst du es anders, aber ich glaube, dass dieser aktuelle Präsident nicht nur massive Schäden in seinem Land und unter der amerikanischen Bevölkerung anrichtet, sondern auch weltweit. Ich meine, er beschädigt die Grundmauern und die Werte, auf denen dieses Land einst gegründet wurde. Aber zunächst zur Klarstellung. Dieses Video soll keine Anklage gegen die aktuelle Politik sein. Es geht auch nicht darum, wie Johnny Cash heutzutage darauf reagiert hätte. Es geht darum, dass Johnny Cash als amerikanische Ikone und Legende, wie kaum ein zweiter, die amerikanische Geschichte in seinen Songs und Lyrics beschrieben und besungen hat. Als Amerikaner wurde er zum Amerikaner-Experten, der gleichermaßen von Gefängnisinsassen, Arbeitern, Armen und Indigenen bis hin zu den amerikanischen Präsidenten verehrt und gehört wurde. 1966, 2 Jahre nach Erscheinung seines Konzeptalbums Bitter Tears, also bittere Tränen mit den Balladen über die Vertreibung und Vernichtung der amerikanischen Ureinwohner, wurde er offiziell in den Stamm der Seneca-Irokesen aufgenommen. Und anlässlich dieser Erzählung hat er Folgendes gesagt, ich zitiere mal: Wir müssen uns an die Vergangenheit erinnern, an die Fehler ebenso wie an die Erfolge. Zitat Ende. Sein Sohn John Carter Cash schrieb einmal nach seinem Tod, ich zitiere ebenfalls: Er war allen Menschen, die er traf, gegenüber aufgeschlossen. Ganz egal, ob er sie kannte oder nicht. Ob es Politiker waren oder Kriminelle, einfache Leute oder Millionäre. Er wusste, was es heißt, Mangel zu leiden, hungrig zu sein, hart zu arbeiten und sich die nächste Mahlzeit leisten zu können. Zitat Ende. Von dieser Sorte Mensch gab und gibt es in Amerika sicher genug, und Johnny Cash gab diesen Menschen eine Stimme. Die eigene Geschichte der Familie Cash ist auch ein Stück Geschichte Amerikas. Die Cash stammen ursprünglich aus Schottland. Der erste Cash, der in Amerika sich angesiedelt hat, war ein Schiffskapitän im Jahre 1667. Das war 109 Jahre vor der amerikanischen Unabhängigkeitserklärung. Amerika wurde ein Schmelztiegel unterschiedlichster Nationen und Kulturen. Alle Cashs hatten mehr oder weniger Anteil an der weiteren Entwicklung. So kam es auch, dass mit der Forschung nach den eigenen Vorfahren für Cash auch die amerikanische Geschichte einen großen Stellenwert eingenommen hat. Fakt ist leider, dass diese Geschichte fast immer blutig verlief. Das spiegelt sich in seinen Songs in Themen wie zum Beispiel dem Wilden Westen, der Eisenbahn und dem Bürgerkrieg wider. Seine Sicht auf sein Land wird vor allem durch seine Konzeptalben beleuchtet, in denen die Songs thematisch zusammengefasst waren. Viele dieser Songs hat er aufgrund historischer Fakten selbst geschrieben
Oft waren es aber auch überlieferte ältere Folksongs, die er neu arrangierte. Im Album Ride This Train sitzt er virtuell in einem Zugreis durch Amerika von Nord nach Süd. Er singt über Kohlenminen und Holzfäller, über Einzelschicksale eines Bootsunglücks oder eines Gefängnisinsassen. Er singt über Sklaven auf einem Landgut und über einen alten Landarzt. Auch seinem Vater, der zur Hausmusik die Dobro spielte, widmete er den Song When Papa Played the Dobro. Im Konzeptalbum Blood, Sweat and Tears, Blut, Schweiß und Tränen, geht es um die Schicksale von hart arbeitenden Menschen, die das Land aufgebaut haben. Es geht darum, was es heißt, pleite zu sein. Es geht um ein Eisenbahnunglück und zum Tode verurteilte Gefangene. Bitter Tears, die bitteren Tränen mit den Balladen über die amerikanischen Ureinwohner, habe ich schon erwähnt. Das ist ein besonders blutiges Kapitel der amerikanischen Geschichte. Deshalb sind Cash-Songs umso schonungsloser und ehrlich. Dafür wurde er übrigens von Nashville und einigen Radiostationen teilweise massiv boykottiert. Für sein Konzeptalbum Ballads of the True West, die Balladen aus dem wahren Westen, lebte er selbst wochenlang in der Prärie, um am eigenen Leib zu erfahren, wie das Leben der Cowboys wirklich war. Dabei wäre er auch einmal fast verhungert und musste schließlich lernen, mit einem Bowie-Messer nach Hasen zu jagen. 1967 erschien From Sea to Shining Sea, wieder ein virtueller Reisebericht, diesmal von Ost nach West. Die Menschen in seinen Liedern müssen wilde Wasser überwinden, Unglücke in Kohlenminen überleben oder auch den Frost bei der Baumwollernte. In einem Lied wird ein Gefängnisausbrecher auf der Flucht erschossen. In einem anderen betreibt der Mensch eine Tankstelle, an der niemand mehr hält, weil in der Nähe inzwischen ein neuer Highway gebaut wurde. Cash fand auf seinem eigenen Grundstück bei einer Höhle Pfeilspitzen, Relikte aus einer vergangenen Schlacht, und schrieb den Song The Flint Arrowhead. Auf dem Album befindet sich auch noch ein, wie ich finde, ein verstecktes Juwel, der Song Another Song to Sing, in dem beschreibt Cash seine eigene Sichtweise. Da ist immer ein Pfad mehr, den ich gehen muss. Da sind immer Menschen, bei denen ich sitzen und ich mich mit ihnen unterhalten sollte. Da ist immer ein weiterer Canyon zu erkunden und da ist immer ein weiterer Song zu singen. Ich finde, noch treffender konnte man Cashs Forscherdrang, konnte er selber seinen eigenen Forschungsdrang nicht auf den Punkt bringen. 1976 erscheint America a 200 Years Salute, also zum 200-jährigen Jubiläum der amerikanischen Unabhängigkeit. Das Album steht hier bei mir im Hintergrund. Es gibt keine Loblieder, sondern wiederum eine Geschichtslektion vieler blutiger Vorkommnisse. Es geht um die Eroberung des Westens über riskante, gefährliche Pfade, um die Schlacht von New Orleans, um den Kampf um Fort Alamo an der texanisch-mexikanischen Grenze sowie um das tödliche Attentat auf den damals beliebten Präsidenten James Garfield 1881. Enthalten ist auch eine traurige Ballade über eines der schlimmsten Massaker amerikanischer Soldaten an über 300 Indianern, vorwiegend Frauen und Kindern. Der Ort heißt heute noch Wounded Knee, also das verwundete Knie. Der Song heißt Bigfoot, so der Name des Häuptlings, der damals auf diesem Schlachtfeld mit ermordet wurde. Auf dem ursprünglichen Familienwappen der schottischen Cashs steht der Spruch Better Times will come, also es werden bessere Zeiten kommen. Vielleicht hatte Johnny Cash die Absicht und die Hoffnung, mit seinem Wirken dazu beizutragen. Vor ziemlich genau 56 Jahren, am 17. April 1970, trat Cash im Weißen Haus vor Präsident Nixon auf. Nixon soll mal Cash als wahre Stimme Amerikas bezeichnet haben, so reich und vielfältig wie die Nation selbst. Cash sang unter anderem einen seiner gesellschaftskritischsten Songs, What is Truth? Was ist Wahrheit? Darin geht es um ein Statement für
Langhaarige, für Demonstranten und auch für Leute, die komische Musik machten. Nixon soll angeblich den tosenden Applaus dafür selbst eingeläutet haben. Ich finde es irgendwie faszinierend, dass Cash Gefängnisinsassen und Präsidenten gleichermaßen begeistern konnte. Bereits 1964 schrieb er nach dem Auftritt beim Newport Folk Festival einen ersten eigenen Protestsong, All God's Children Ain't Free, nicht alle Kinder Gottes sind frei. Und 1971 schuf er eines seiner Meisterstücke, Man in Black. Ich trage schwarz für die armen, niedergedrückten Menschen, die hoffnungslos im hungernden Teil der Stadt leben. Ich trage es für Gefängnisinsassen, für Menschen, die nicht lesen können, für die vielen sinnlosen Toten in zahlreichen Schlachten und für kranke und einsame alte Menschen, so einige übersetzte Textzeilen. Er machte aber auch nie einen Hehl daraus, dass er sein Land und die Menschen liebte und dass er ein sehr stolzer Amerikaner war, ein Patriot. Viele haben ihn deshalb als wandelnden Widerspruch empfunden. Er positionierte sich mit Songs gegen den Vietnamkrieg, trat aber gleichzeitig vor US-Soldaten in Vietnam auf. Er schrieb mit Ragged Old Flag ein Loblied auf die verwahrloste alte Flagge und was sie nicht schon alles Glorreiches erlebt hatte. Aber vielleicht sind es gerade diese Widersprüche, die dafür sorgen, dass es nicht nur ein spezielles Publikum gibt, sondern dass, wie Nixon es 1970 ausgedrückt hatte, er allen Amerikanern gehört. Dass er auch die amerikanischen Landschaften liebte, zeigt sich in seinen Songs wie zum Beispiel Big River oder You Wild Colorado. Einer der wichtigsten Bausteine zur Entwicklung des Landes war die Eisenbahn und das war gleichzeitig ein Schwerpunktthema in Johnny Cashs Songs. Fernweh, Heimweh, Abschied, Wiedersehen, unglückliche Liebe, glückliche Liebe, Freude, Leid und Trauer, das sind alles Emotionen, die in seinen Eisenbahnsongs vorkommen. Von Sommer 1969 bis März 1971 lief die Johnny Cash Show im TV. In dieser Zeit präsentierte Cash seine Sicht auf Amerika, auf die Landschaften und die Menschen, aber auch auf die historischen Fehler vor einem Millionenpublikum. Vor der Kulisse eines Eisenbahndepots sang Cash auch meinen heutigen Song This Land is Your Land. Den hat Woody Guthrie 1940 geschrieben. Ich finde, es ist ein perfekter Abschluss zu dieser Story. Dies Land ist dein Land, dies Land ist mein Land, dies Land ist für dich und mich gemacht. Ich präsentiere den Song in meiner eigenen Version, getreu dem Familienwappenspruch der Cashs, dass bessere Zeiten kommen werden. This land is your land, this land is my land, from California to the New York Island, from the Redwood Forest to the Gulf Stream waters. This land was made for you and me. As I went walking that ribbon of highway, I saw above me that endless skyway. I saw below me that golden valley. This land was made for you and me. I roamed and rambled, and I followed my footsteps to the sparkling sands of her diamond desert. All around me a voice was sounding. This land was made for you and me. This land is your land, this land is my land, from California to the New York Island, from the Redwood Forest to the Gulf Stream waters. This land was made for you and me. When the sun comes shining and I was strolling, the wheat fields waving, the dust clouds rolling, a voice was chanting and the fog was lifting. This land was made for you and me. This land is your land,
This land is my land, from California to the New York Island, from the Redwood Forest to the Gulf Stream waters. This land was made for you and me. This land was made for you and me. This land was made for you and me. So, ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns in meiner nächsten Folge wieder. Da geht es für Johnny Cash von Amerika in die Welt. Es geht um seine Welttourneen rund um den Globus und ich präsentiere den Song I've Been Everywhere. Ich war schon überall. Bis dahin, tschüss und bleibt gesund.